Miteinander, da ist X19. Ich habe ein paar Fragen, ein paar Infos und mit was fangen wir an? Ja, zum Beispiel, mir ist etwas aufgefallen, und zwar im Videomanager bin ich so ein bisschen am Bearbeiten gewesen und jedes Mal, wenn ich zwei Videos gleichzeitig hochgeladen habe, zwei, dann wird der, der zuerst hochgeladen worden ist, wird nicht so viel angeschaut wie der, der nachher hochgeladen worden ist. Zum Beispiel Minecraft-Beispiel heute. Ich habe zwei Folgen hochgeladen. Die erste Folge hat irgendwie vier oder fünf Views und die zweite ist schon bei 11. Ich komme nicht ganz draus. Liegt das daran, dass ihr das nicht interessant findet, der erste Part? Dass einfach der zweite immer interessanter ist? Dass ihr keine Zeit habt? Oder liegt es daran, dass ihr mich nicht abonniert habt? Ich fange mal ganz vorne an. Also, ihr schaut gerne meine Videos, ob ihr jetzt also auf Facebook gesehen habt, auf YouTube, von einem Kollegen, egal. Wenn ihr gerne mehr wollt sehen, dann drückt auf das gelbe Abonnieren-Schild. Ha. Es kostet nichts. Ich habe, weißt du, wie viel Mal gefragt worden, ob das etwas kostet. Nein, das kostet nichts. Das ist ein Abo und das heisst, ihr kommt täglich die neuesten Videos aufgelistet über bei euch auf der Startseite auf YouTube. Okay, gut, wenn ihr mich abonniert habt, dann seht ihr dort Videos von mir. Zum Beispiel heute Minecraft Part 21. Gut, 21, hä? Ist nicht der letzte 19 gewesen? Mal, es hat unten dran ein kleines Plus, dort könnt ihr draufklicken und dann seht ihr alle Parts, die ich an diesem Tag hochgeladen habe. Zum Beispiel gestern habe ich vier Parts hochgeladen. Eins Skyrim, drei Axel und Pixels. Ja, Skyrim ist nicht so viel geschaut worden wie normal. Axel und Pixel 7 zwei oder dreimal, das 8 0 Mal und das 9 einfach 11 oder 12 Mal, obwohl eigentlich Axel und Pixel nicht so viel geschaut wird. Ich komme nicht daraus, Leute. An was liegt es? Interessiert es euch nicht? Ich meine jetzt nicht Axel und Pixel, sondern eben die anderen Parts. Wenn ich zwei Skyrim-Parts drauflade, hat der erste irgendwie vier oder fünf Views und der zweite ist dann schon bei 19 oder so. Es ist voll komisch. Und ich check's einfach nicht. Ja, das wär's so. Tönt mich doch abonnieren, es kostet nichts, dann seht ihr immer die neuesten Videos und aufs Plus klicken. Das ist sehr wichtig. Ich habe auch lange gebraucht, bis ich das herausgefunden habe. Sehr lang. Zweiter Tag. Nein, egal. Auf jeden Fall, mir wäre es wichtig, dass, wenn ihr Parts geil findet, dann schaut doch auch alle. Also wenn ihr das Game geil findet, oder? Ich meine, nur das Final schauen, dann könnt ihr irgendwo anders schauen. Wenn ihr mich cool findet, dann würdet ihr alle Parts schauen. Und sonst, ja. Mich stört es nicht, wenn ihr noch jemand anders schaut. Das ist mir doch gleich. Dann sagen wir einfach, was ich kann besser machen kann. Ja. Ich will doch mehr Views. Nein, egal. Sonst, was gibt's noch Neues? Half-Life 2 ist abgeschlossen, habt ihr sicher gemerkt. Axel und Pixel ist auch fertig, habt ihr gemerkt. Skyrim wird immer kommen. Minecraft habe ich jetzt wieder ein bisschen Lust bekommen, es wird jetzt auch wieder ein bisschen mehr kommen. Ich habe mal sechs oder sieben Parts aufgenommen am Stück und mal schauen, wenn ich wieder Lust habe das nächste Mal, gell? Es wird sicher weitergehen. Dann eben Skyrim, Minecraft, die zwei abgeschlossenen, Limbo, pff, wer schaut das überhaupt? Ich mache es nicht mehr weiter. Black and White 2 ist immer noch kaputt, das ist mir eigentlich auch egal. Muss nicht unbedingt sein. Hol ich da meine Haare. Moment. So, viel besser. Schlimm, hä? Ich müsste mal bei der Schwester herheben. Sie ist Coiffeuse-Lehrling. Gut, was wird als Nächstes kommen? Jedi Outcast. Ich sag's schon so lange. Das Game ist jetzt fertig, abgedreht. Ich bin am Rendern und dann lade ich mal schauen. Es ist so, in der Mitte vom Game fängt es an mit Soundproblemen. Ich weiss nicht, an was es liegt. Ich habe keine Ahnung. Es schießt mich aber grauenhaft an. Aber ich kann nichts mehr können machen. Ich habe es schon aufgenommen und ich tue es jetzt halt so aufladen. Ja. Erst ab der Hälfte oder so. Dann als Nächstes wird noch 4 kommen. 4 1, 2 und 3. Ich habe das 1 schon mal durchgespielt. 2 und 3 wäre blind. Sobald ich das kann kaufen, werde ich es kaufen. Und sehr wahrscheinlich kommt aber zuerst dann noch Bioshock 1 und 2. Ich habe beide mit dem 2K-Package bekommen und sind noch geil. Also das 1 habe ich schon ein paar Mal auf der PS3 dort gespielt. Bis etwa die Hälfte, dann habe ich keine Lust mehr gehabt. Ich möchte jetzt als LP dazu nutzen, dass ich das Spiel auch fertig spielen kann. Es motiviert mich nämlich, wenn ich das muss aufnehmen muss, dann mache ich einfach weiter. Sonst gebe ich schnell mal ein Game auf. Und eben eventuell kommt sogar das 2 zuerst, weil es ist anders. Es ist zwar gleich von der Geschichte her und trotzdem ist es wieder etwas anderes. Ich werde es zeigen. Ja, und an diesem Punkt sage ich viel Spaß mit meinen LPs. Abonniert mich, teilt meine Videos auf Facebook, wenn ihr das so geil findet. So die speziell geilsten, weil dann komme ich wieder mehr Leute über, mehr Comments, mehr Abos, mehr Videos kommen dann auch. Ja, es ist so ein Kreislauf, oder? Und bis dort wünsche ich euch viel Spaß beim selber Zocken, beim Schauen, bei anderen LPs schauen. Peace out. Peace. Mit der Gasmaske. Oh, jetzt ist sie gerade verrutscht.